Das ist noch nicht sehr viel Zeit. Wir sind immer noch relativ early eigentlich. Das merkt man vor allem daran, dass die allermeisten Spieler noch nicht 160 sind, sondern irgendwo zwischen 120 und 150 rumdümpeln. Also die breite Masse ist ja noch gar nicht wirklich im Endgame eigentlich. Also, keine Ahnung, 141 plus schätze ich mal das Endgame. Und ja. Also ich meine, ich könnte mal einen Stream raussuchen vom letzten Jahr. Aber ich glaube, so viel teurer war es auch nicht. Es war schon teurer, dem Gefühl nach, safe. Aber auch nicht viel. Also jetzt haben wir halt diese Preissperre bei 200 ungefähr gehabt, bei knapp über 200 und dann ist es wieder runtergegangen. Und damals war es, glaube ich, über 200 und dann ist es eigentlich so bei 200 geblieben. Aber da war es auch recht lange tatsächlich. Also die Preise letztes Jahr waren halt grundsätzlich höher, im Schnitt wahrscheinlich einfach höher. Aber da gab es ja auch so eine Grenze, wo dann einfach die Preise stehen geblieben sind für eine Weile. Ich weiß nicht mehr, wie lange das angehalten hat, aber ich glaube so einen Monat oder so. Ich meine, das sind jetzt ja auch schon über 3 Wochen, oder? 2, 3 Wochen. Also ich denke mal spätestens im Juli, vielleicht auch schon früher, könnten die Preise schon wieder steigen. Einfach weil irgendwann jeder Wahl sein Equipment haben wird. Und das ist halt auch so ein Ding. Die ganzen Leute, die wirklich so richtig krass cashen, also halt die wirklich ihr gesamtes Equipment einfach mit F-Coins finanzieren, also von wirklich von allem. Pet bis Schmuck bis alles. Die sind ja jetzt nicht noch 120. Also die kommen nicht mehr nach. Das heißt, wenn die alle mal wirklich gesättigt sind, fertig sind, und dann auch die Delfine, wie man sie nennt, umgangssprachlich, also die Leute, die nicht ganz so krass cashen, aber schon viel, wenn die auch alle gesättigt sind, dann wird es halt wahrscheinlich schon schnell wieder hochgehen, weil dann wird halt keiner mehr bereit sein, 100.000 F-Coin oder wie viel auch immer, 1000 F-Coin für eine Waffe zu bezahlen. Und dann werden halt die Penya-Preise einfach angezogen und weniger Premium-Items kommen auf den Markt, weil eben keiner mehr diese brachialen Preise zahlt. Also keiner zahlt mehr 70.000 F-Coin für einen Hernesbow und so ein Scheiß. Dann kommen nicht mehr so viele Products auf den Markt und dann werden die wieder seltener und damit teurer. Und dann wird das Penya wieder wertvoller sozusagen. Oder nicht wertvoller, wertloser meine ich eigentlich. Premium-Items werden wertvoller und Penya wird wertloser, das wollte ich eigentlich sagen. Versprecher, Verbrecher. Also das ist nur eine Frage der Zeit, wann das passiert. Dass es passiert, das steht außer Frage. 70.000 sind das nicht 700 Euro? Bisschen weniger, aber ja. Yep. Und offensichtlich sind die meisten Menschen nicht dazu bereit, so viel Geld für ein Item in einem Videospiel zu bezahlen. Also alles nur eine Frage der Zeit. Ja, wie gesagt, es gibt ja noch das, das war jetzt das erste Dungeon Boss Event. Wer weiß, wie viele Waffen da jetzt gedroppt sind. Dann gibt es ja noch das Golden Albert Event. Theoretisch müsste das auch seine Auswirkungen haben. Also ich denke mal, spätestens beim zweiten Dungeon Boss Event werden die Preise schon ganz anders aussehen. Ich meine, gut, das zweite Dungeon Boss Event wird halt auch erst in 2 Monaten sein, aber ja. Das wird halt erst so Ende Juli sein. Trotzdem. Kann man irgendwas droppen, was ähnlich so teuer ist? Nein, nur diese Endgame-Items. Es sind auch nur ganz wenige Endgame-Items, die so viel wert sind. Also eigentlich nur Bows, Sticks und Äxte. Die meisten anderen Items sind tatsächlich deutlich weniger wert. Jojos zum Beispiel sind in Anführungszeichen nur so 200 Euro höchstens wert. 200 bis 300 Euro, würde ich sagen. Pi mal Daumen.